Ich bin im Frieden. Ich atme die Luft, die mich umgibt. Ich bin dankbar für diesen neuen Tag. Ich bin dankbar für alle Möglichkeiten. Ich bin dankbar für all die guten Nachrichten, die mich heute erreichen werden. Ich bin dankbar, hier sein zu dürfen, diese unglaubliche Schönheit wahrzunehmen. Ich freue mich auf den heutigen Tag, auf alles, was kommt. Ich verankere das Gefühl der Vorfreude tief in meinem Bauch bis hinunter in meine Jungen. Ich behebe die Weite, die ich sehe in meinen Brusten. Ich lasse den Dinn durch mich hindurch, wie alle Energien, die gerade aufsteigen. Ich erlaube mir, Kanal zu sein. Für all die wunderschönen Wunder, die sich heute durch mich und mit mir manifestieren wollen. Ich weiß, wer ich bin. Nein. Ich bin, die ich bin. Ich bin, der ich bin. Ich am Ihrer bin. Kraft meiner göttlichen Bestimmung, die ich bin, segne ich den heutigen Tag. Segne ich alles, was mein Auge erblickt. Alles, was ich fühlen werde. Alles, was ich rieche, schmecke, höre. Alles, was durch mein System hindurch läuft, all das segne ich mit Vollkommenheit, mit göttlicher Präsenz. Ich freue mich auf den heutigen Tag. Und ich möchte allen Menschen, denen ich heute begegne, mit diesem offenen Herzen, frisch frei gepustet vom Wind, begegnen. Ich möchte tiefe Liebe senden, überall, wo ich hinblicke. Bis zu den Spitzen dieser Berge. Und ich weiß, dass alles gut ist. Und ich bin so dankbar, auf dieser unglaublichen Erde zu sein, die so voller Schönheit ist. So voller Schönheit, jeder Baum, jeder Ast, jede kleine Welle im See, jedes Kräuseln, jede Schneeflocke auf den Bergen. Wow, wow, wow. Jeder Farbstreifen am Horizont, so viele Geschenke. Mein Herz lacht vor Freude und Dankbarkeit, all das erleben zu dürfen. Dankeschön. Dankeschön.